Zum Einbau des Seitenwindabweisers muss die Scheibe vollständig geöffnet sein. Nehmen Sie den Windabweiser in beide Hände und setzen Sie das untere Ende des Windabweisers in den Fensterrahmen am Außenspiegel. Achtung, das untere Ende nicht in den Fensterschacht einstecken, sondern auf die Fensterschachtleiste aufsetzen und mit der linken Hand gut festhalten. Dann den Windabweiser durchbiegen und im oberen Bereich der Tür in den Fensterrahmen einstecken, dabei das untere Ende weiterhin mit der linken Hand sichern. Jetzt können Sie den Windabweiser mit beiden Händen vom Außenspiegel zum oberen Ende der Tür in den Fensterrahmen einstecken. Wenn der Windabweiser montiert ist, die Fensterscheibe in vielen kleinen Schritten schließen. Sollte sich die Scheibe nicht vollständig schließen lassen, unterstützen Sie den Schließvorgang mit der Hand. Ganz wichtig, die Scheibe nach der Montage 24 Stunden lang geschlossen halten, damit sich die Gummis im Fensterrahmen dem Windabweiser anpassen können. Und nun viel Spaß und gute Fahrt mit Ihrem Clean Air Windabweiser. Natürlich auch für die hinteren Seitenscheiben und für das Schiebedach erhältlich.